Hallo liebe Musikfreunde, bei meinem Genos war durch hineinlaufende Flüssigkeit ein gewisser Tastaturbereich unzuverlässig geworden und ich habe die Tastatur ausgebaut und zerlegt und die Kontakte wieder gereinigt. Ich zeige das jetzt mal hier und nachher werde ich den Zusammenbau dann noch zeigen. Das sind die Kontakte, wo die einzelnen Tasten draufdrücken, und ich habe die weggemacht. Das ist aus Silikon. Und so. Hier, die Kontaktflächen sind wieder gereinigt. Und jetzt werde ich dann an den Zusammenbau gehen. Dazu müssen wir wieder die Noppen in die Löcher reinpressen. Jedes einzeln. Die andere Seite dann auch noch. So, jetzt ist die Platine wieder bereit zum Einbau. Um sicher zu gehen, dass die Tasten im Bereich daneben auch noch in Ordnung sind, werde ich ein paar noch rausnehmen und nachkontrollieren, ob da irgendwelche Flüssigkeitsrückstände noch sind. Einfach die Taste nach hinten drücken in diese Richtung und hinten anheben, dann gehen die raus. Hier habe ich jetzt keine weiteren Verschmutzungen erkennen können, deswegen mache ich mich jetzt an den Zusammenbau. Erst die schwarzen Tasten immer, dann die weißen. So weiter. So, die Tasten sind wieder drin, bis zu dieser Stelle. Jetzt werde ich mich an den Einbau der Platine machen. So sieht die aus. Hier ist noch ein Controller. Der wird hier nachher eingesteckt. Dazu. So ein Stück.
die Schrauben rein. Das mache ich mal jetzt. Die Platine ist jetzt wieder angeschraubt und jetzt kommen die einzelnen Zungenfedern rein. Danach können dann die Tasten wieder montiert werden. Können wir gleich eine montieren. Halt erst die schwarze. Geht. So, und so weiter, bis das dann alle drin sind. So, hier nochmal eine Nahaufnahme. Zuerst die Zungenfedern. Schwarze Taste. Weiße Taste und so weiter, bis alles fertig ist. Die Tasten sind jetzt wieder komplett und jetzt kommt diese Leiste dran, die verhindert, dass die Tasten sich ausklinken können. Die Tastatur ist jetzt fertig zusammengeschraubt. Die Begrenzungen sind dran. Jetzt muss noch der Stecker eingesteckt werden auf der anderen Seite. Dazu drehe ich das mal drin. So, es geht hier mit diesem Stecker da drin. Das man kann sehen. Licht extra. Naja, ich versuche den jetzt mal mit der Pinzette reinzukriegen. So, erledigt. Jetzt muss noch die flexible Leiterbahn eingesteckt werden. Ich muss die Kamera weglegen. Als letztes muss noch das Aftertouch-Band angeschlossen werden. Das ist das hier. Das kommt hier in die weiße Buchse rein. Ich hoffe, man kann es sehen. Einstecken und dann verriegeln, indem man den Schieber nach hinten schiebt. Okay. So, jetzt ist die Tastatur fertig zum Einbau ins Gehäuse Unterteil.
festschrauben. Gleich geht's weiter. Die Schrauben sind alle drin. Jetzt kommt noch der Anschluss von dem Kabel hier. Stecker einstecken. Gehen wir näher dran. Erledigt. Jetzt kann das Genus wieder zusammengeschraubt werden, das heißt, das Oberteil kommt drauf und die ganze Verdrahtung wird wieder angeschlossen. Da haben ja schon andere YouTuber Videos dazu gemacht, das will ich jetzt nicht weiter vertiefen. Ich hoffe, euch hat das Video weitergeholfen und freue mich auf einen Daumen nach oben.